Hallo und herzlich willkommen zu unserem Do-it-yourself mit Weihnachtsstern. Heute werden wir eine Flower Cloud anfertigen, die frei wie eine Wolke über allem schwebt und eurem Zuhause den coolen Bo-Schick verleiht. Inspiriert von leichten Blumenarrangements und dem Kokedama-Trend aus Japan, bietet dieses Stück den ambitionierten Bastlerinnen und Bastler unter euch eine schöne Herausforderung. Und das brauchen wir, um loszulegen. Weihnachtssterne zum Beispiel in Pink, verschiedene Trockenblumen, Moos, viereckigen Maschendraht, eine Rosenschere, ein kleines Messer und eine Kombizange, sowie Kabelbinder und Wickeldraht in Grün und Silber. Zuerst schneidet ihr ein großes Stück Maschendraht ab. So. Und formt daraus eine Art Korbgerüst. Dazu legt ihr mehrere Schichten übereinander und schön kräftig zusammendrücken. Von der Größe her sollte das Gerüst etwas kleiner sein, als die fertige Flower Cloud am Ende werden soll. Wichtig ist, dass ihr Taschen formt, in die nachher die Weihnachtssterne eingesteckt werden. Die Ecken fixiert ihr jeweils mit einem Kabelbinder. Jetzt hängen wir unser Gerüst mit Draht auf und befüllen es danach mit den Weihnachtssternen. Ihr nehmt euch erst einmal einen schönen Weihnachtsstern und eine gute Menge von dem Moos. Dann nehmt ihr die Pflanzen aus dem Topf heraus und wickelt den Wurzelballen mit Moos ein. Jetzt erstellen wir unsere sogenannte Kokedama Mooskugel. Dazu fixieren wir sie rundherum mit Wickeldraht. Als nächstes setzt ihr dann die mit Moos umwickelten Weihnachtssterne in das Gerüst ein. Gut verteilen, sodass die Pflanzen in verschiedene Richtungen schauen und das Ganze am Ende eine schöne organische Form ergibt. Einmal sauber machen und es geht weiter. Als nächstes holen wir unsere Trockenblumen, zum Beispiel Eukalyptus und gefärbtes Pampasgras. Erstmal das Ende anschneiden und dann geht's los. Ihr steckt nach und nach die einzelnen Zweige in den Maschendraht ein. Je mehr ihr in alle Richtungen einsteckt, desto stabiler wird die Konstruktion. Ihr verteilt alle Trockenblumen frei nach Belieben rundherum in der Flower Cloud. Aus einem langen Pampasgras könnt ihr mehrere Teile schneiden. Einfach abschneiden und wieder zusammenkämmen. Etwas gefärbten Ruskus, ein bisschen Schleierkraut, Bunnytails oder auch Lagurus genannt. Baut euch eine kleine Flower Cloud Landschaft, bis alles rundherum gefüllt ist. Und fertig ist unsere Bo Star Cloud. Ich finde sie super. Mein Pflegetipp: Achtet auf die Wasserversorgung der Weihnachtssterne. Aber nicht zu viel gießen, denn Pflanzen reagieren empfindlich auf zu viel Wasser. Und wenn ihr Lust auf eine andere Farbe habt, könnt ihr einfach andere Sterne einstecken. Postet gerne eure Flower Cloud Kreation auf Facebook oder Instagram mit dem Hashtag MyPoinsettia. Ich bin gespannt und wünsche euch viel Spaß.